Familientreffs jeden Freitag, weil es den Geschwistern so leid tat. Onkel Khalid kommt, obwohl er es weit hat. Wir feiern diesen Sommer sogar hier eine Heirat. Opa ist fortgegangen, was ein Drama. Er war ein aufrichtiger Marokkaner. Der eine Bruder sagt, der Streit war absolut peinlich. Zum Glück haben wir uns jetzt endgültig geeinigt. Wir sitzen am Lagerfeuer, Onkel wird emotional. Nachts stechen die Mücken, ist in ein Campo normal. Es gab dick Streit, aber so sind manchmal Brüder. Deren End bringt nichts, man steht einfach drüber. Ein kleiner Streit wird schnell zum gerichtlichen Abenteuer. Lieber Chaya machen am Lagerfeuer. Wir brechen Brot zusammen, heute gibt es Tagine. Mit Lamm und Pflaumen gekocht von Tante Jasmin. Jetzt sind alle vereint, die Tanten trotzdem am Lästern. Reden ehrenlos voneinander, als wären sie keine Schwestern. Verkaufen das Haus für Max 80k. Opa überließ uns das Haus, als er 80 war.